Meine kleine Schwester ist schon immer unser Suppenkasper gewesen. Die hat sich früher riesig gefreut, wenn wir von der Schule kamen und die Mama Suppe gekocht hat. Ich muss ehrlich gestehen, dass die Freude bei mir nicht so groß war, denn ich mochte Suppen überhaupt gar nicht. Aber mittlerweile traue ich mich immer mehr an Suppen dran und mag die mittlerweile auch richtig gerne. Und deshalb teile ich heute mit dir mein Lieblings-Brokkoli-Suppenrezept. Für die Brokkolisuppe brauchst du folgende Zutaten: 500 Gramm Brokkoli, 2 Zwiebeln, eine Zehe Knoblauch, 200 Gramm Schmelzkäse, eingestrichenen Teelöffel Salz und Pfeffer, eingehäuften Teelöffel Curry, 200 Milliliter Sahne und 1 Liter Gemüsebrühe, also 1 Liter Wasser und so circa 2 Esslöffel Gemüsebrühepulver. Als erstes müssen jetzt die Zwiebeln angebraten werden. Das machst du am besten in etwas Öl oder Butter. Dann kommen die Gewürze und der Knoblauch hinzu und das verrührst du ganz kurz miteinander und dann kann schon die Sahne, die Gemüsebrühe und der Brokkoli hinzu und das lässt du dann alles für circa 20 Minuten köcheln. Nach den 20 Minuten, wenn der Brokkoli schön weich ist, gibst du dann noch den Schmelzkäse hinzu und würzt es dann nochmal nach Geschmack ab, aber am besten pürierst du es erst, bevor du es abschmeckst. Und wenn du es dann püriert hast, dann ist die Suppe auch schon fertig. Falls dir eben aufgefallen ist beim Pürieren, dass die Suppe sehr, sehr flüssig ist, bitte nicht wundern, das soll bei der Suppe so sein. Die ist wirklich so von der Konsistenz her eher wie eine Gemüsebrühesuppe, aber wir mögen das wirklich richtig, richtig gerne. Deshalb empfehle ich dir, die auch erst so zu kochen, mal zu probieren. Und wenn das nicht so dein Fall ist und du die lieber etwas cremiger haben möchtest, mit einer Mehlschwitze nachzuhelfen oder halt von Anfang an direkt weniger Gemüsebrühe zu nehmen. Aber das schreibe ich dir auch gerne nochmal in das Rezept hinein, welches du auf meinem Blog finden kannst. Ich hoffe, dir hat das Rezept gefallen. Bis zum nächsten Mal, deine Jannika.